أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Vergangenen Freitagsansprachen habe ich über die Schlacht von Uhud gesprochen. Wie bereits erwähnt, haben die Muslime den Ungläubigen während der Schlacht erheblichen Schaden zugefügt, woraufhin sie gezwungen waren zu fliehen. Jedoch, als die Mehrheit der Krieger, die zur Verteidigung des Bergpasses positioniert waren, trotz des einträglichen Befehls des heiligen Propheten, Friede und Segen Allah sein auf ihn, den Pass zu halten, nachgaben, griff der Feind von dort aus an und verursachte den Muslimen erhebliche Verluste. दर्रे की हिफाजत पर मामूर अक्सरियत ने दर्रा खाली कर दिया तो दुश्मन ने उस तरफ से हमला किया और मुसलमानों को शदीद नुकसान पहुंचाया. Die Einzelheiten lauten folgendermaßen: Nachdem die Fahnenträger der Ungläubigen einer nach dem anderen getötet wurden und niemand mehr den Mut aufbrachte, die Fahne zu erheben, begannen die Ungläubigen sich zurückzuziehen. और कोई शख्स भी अब परचम उठाने या उसके करीब आने की हिम्मत न कर सका. Sogar ihre Frauen, die zuvor lautstark die Trommel geschlagen hatten, ließen ihre Trommeln fallen und eilten zum Berg. पुरमसरत लहजों और पूरे जोश व खरोश से तफ Als बजाते die Muslime sahen, dass der Feind floh, फेंक कर verfolgten sie ihn, um Waffen und Kriegsbeute zu मुसलमानों erlangen. को भागते देखा Zu jener Zeit eilten auch die Bogenschützen dorthin, die der heilige Prophet Friede und Segen Allah sein auf ihm इस auf वक्त dem मुसलमानों को Bergpass positioniert बड़ा hatte रास्ता und ihnen strengstens untersagt हजरत hatte, सल्लल्लाहु अलैहि ihre वसल्लम ने Stellung zu verlassen. पहाड़ी पर तैनात करके पैगाम So दिया था wird es कि किसी भी berichtet, हाल में zumindest. अपनी जगह से न हिलें. वहां से Der एक vom heiligen Propheten Friede und Segen Allahs sein auf ihm ernannte Anführer, Hazrat Abdullah bin रसूलुल्लाह Jubair, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से hatte sie eindringlich ermahnt, तहजीर ihre Position अब्दुल्ला बिन keinesfalls zu जुबैर ने verlassen. उसको सख्ती से मना किया Doch sie hörten nicht auf ihn und कि वो किसी argumentierten, हाल में भी da die उसके Ungläubigen साथ besiegt नहीं sind, gibt es für uns hier उसकी nichts mehr गुलामी zu करेंगे tun. और कहने लगे Nach diesen कि अपनी Worten कुछ stiegen sie रस्सियों vom की Berg herab und begannen, die हमें आगे Kriegsbeute क्या zu करें. sammeln. Die Mehrheit von ihnen जैसे वो लोग verließ ihre जंग से बाहर Stellung, आए jedoch blieben ihr Anführer, तो Hazrat वो कहते Abdullah थे bin Jubair कि radiallahu हमारे anhu, साथ जो und einige wenige हमारे साथ Gefährten जुड़ गए standhaft. मगर इनके अमीर Sie waren हजरत nicht अब्दुल्ला einmal बिन 10 जुबैर an der Zahl. और कुछ दूसरे Ihr सहाबा Anführer sagte zu den अपनी जगह Abgehenden: कायम रहे Ich और werde तादाद में कमी न आई. keinesfalls den Befehl des heiligen Propheten, नीचे जाने वालों Friede को und बताया Segen Allah sein auf ihn, दर्रे missachten. से जो नीचे उतरे थे कि मैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को Die किसी भी meisten हाल में Historiker तस्लीम berichten न über होने die दूंगा. Gefährten, die den उनके Bergpass आगे बढ़े verließen, dass sie sich eilten, einen सर Anteil an der सर झुका Kriegsbeute zu erhalten. दर्रा खाली Während होने die से पहले anderen जिक्र करते in थे कि Richtung des ध्यान रखें Kriegsguts liefen, कि आने verweigerten वाले sie समय sich, की नज़दीक zurückzubleiben, obwohl ihr अक्सर Anführer, इसरार कर Hazrat रहे थे Abdullah कि bin हम Jubair, sie darauf रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु aufmerksam अलैहि वसल्लम की machte, तरफ लौट रहे हैं dass der heilige Prophet, और हम क्यों Friede पीछे und रह Segen गए Allah sein auf ihm, जबकि uns उनके अमीर strengstens geboten hatte, unter हजरत अब्दुल्ला keinen बिन Umständen जुबैर unsere Position उन्हें zu फरमाते थे verlassen. कि हमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को यही हुक्म था कि जो भी हो Aus diesem Grund तुम लोग अपनी entschieden sie sich, जगह से hier नहीं zu हटना. bleiben.
Jedoch stimmte die Mehrheit von ihnen nicht mit der Ansicht ihres Anführers überein und verließ ihre Position, um die Kriegsbeute zu ergattern. Dies ist die Darstellung, die die meisten Historiker zumindest erwähnen. In den Ahadith- und Tafsir-Büchern findet sich dasselbe wieder, dass die Gefährten aus Habgier zur Kriegsbeute ihre Position zu früh verließen. Der 153. Vers der Surah Al-Imran besagt: Einige unter euch verlangten nach dieser Welt, aber andere unter euch verlangen nach jener Welt. Die meisten Exegeten, die diesen Vers interpretieren, schreiben dabei, dass die Gefährten eilig weggehen wollten, um die Kriegsbeute zu erhalten. Doch es vermag den Gefährten nicht, aus weltlichem Verlangen den Bergpass zu verlassen. Darüber hat Hazrat Muslim Maud radiallahu anhu eine ausführliche Notiz verfasst, die noch nicht veröffentlicht wurde. Diese werde ich hierzu später erwähnen, doch zunächst möchte ich den ganzen Vers einmal vorlesen. Die Übersetzung lautet: Wahrlich, Allah hatte euch sein Versprechen gehalten, als ihr sie schluget und vernichtetet mit seiner Erlaubnis, bis als ihr schwanktet und beganntet untereinander zu streiten über die wahre Absicht des Befehls und so ungehorsam wurdet, nachdem er euch euren Herzenswunsch gewährte. Durch den Sieg zog er seine Hilfe zurück. Einige unter euch verlangten nach dieser Welt, aber andere unter euch verlangten nach jener Welt. Dann wandte er euch von ihnen ab, um euch zu prüfen. Und er hat euch gewiss verziehen. Das heißt, Allah hat ihnen vergeben, denn Allah ist huldreich gegen die Gläubigen. Dies ist der Vers, über den vermutet wird, dass er sich auf die Kriegsbeute bezieht. Allein über die Gefährten radiallahu anhum so zu denken, dass sie nur der Kriegsbeute hinterher waren, verletzt ihre Ehre. Diese Menschen haben ihre Frauen, ihre Kinder und ihr eigenes Leben von ihren Liebsten, Gott und seinen Gesandten geopfert. Davor hatten sie auch bereits ihr Hab und Gut für den gleichen Zweck verloren. So wie die Ereignisse erzählt wurden, wollten diese Menschen zum Krieg aufbrechen, allein um den Märtyrertod erfahren zu dürfen. Diese Kriege wurden nicht gekämpft, um Kriegsbeute zu erbeuten. Dies ist den Muslimen sowieso verboten. Im Falle eines Siegs kann das Ergattern der Kriegsbeute durchaus eine untergeordnete Rolle spielen. Doch konnte das Erzielen von Kriegsbeute niemals der Zweck und die Motivation der Gefährten sein. Wie dem auch sei, in der Betrachtung der islamischen Geschichte und des Lebens des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam haben Historiker, Geschichtsschreiber, Überlieferer und Korankommentatoren gelegentlich den Fehler begangen, sich ausschließlich auf eine Überlieferungskette zu verlassen oder aufgrund ihrer schlichten Natur anzunehmen, dass die Gefährten aufgrund der Kriegsbeute herabgestiegen sind. Sie hat nicht realisiert, welches Ausmaß an negativen Konsequenzen und Schäden dieses Handeln bewirken würde
und auch nicht, wie sehr dies die Ehre des heiligen Propheten, Friede und Segen Allah sein auf ihm, oder auch seiner Gefährten verletzen würde. और वो बात रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात बाबरकत हो या आपकी क़ुव्वत कुसिया से फैज़याब होने वाले सहाबा रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमईन हों Wie dem auch उनकी sei. शान की कितनी Wenn मरतबत man die Opfer und Bereitschaft für den Märtyrertod der Gefährten betrachtet, fällt es einem schwer zu glauben, dass die Gefährten allein aus Gier zu Kriegsbeute die ये Kluft बात यकीनन verlassen मुश्किल hätten. है कि सहाबा सिर्फ माल गनीमत हासिल करने के लिए इस तरह कुछ Man करने के erfährt, लिए जल्दी कर रहे थे als die Gefährten sahen, dass die Muslime den Sieg erlangt haben, मालूम होता है die Feinde in कि Flucht जब सहाबा ने schlagen und sie देखा verfolgen, कि wurden die मुसलमानों की Gefährten फौज in जीत der गई Kluft unruhig, और da sie दूसरी तरफ Teil अंगारे dieser Freude vom और हंसते पीछे offensichtlichen कर रहे Sieg werden wollten. तो दर्रे पर मौजूद सहाबा इस वाज़े फतह की खुशी में Sie waren शामिल होने के sehnsüchtig लिए danach, Teil dieses Sieges zu werden, sodass sie auch और फौज को Teil ख़त्म dieser करके Freude मुसलमानों werden की können. जमात में शामिल होने की Wohlmöglich haben sie vielleicht नीयत रखते gedacht, थे dass sie und andere शायद मान Brüder जाएं unmittelbar am Dschihad beteiligen कि und हमारे wir रहनुमा इस lediglich जिहाद in में dieser क़यादत दिखाई Kluft दे रहे हैं herumstehen. और हम यहाँ दर्रे में खड़े हैं तो जिहाद में शामिल होने का शौक जोश में आया कि अब फतह तो हो चुकी है तो आम आज के दिन के Da नौजवान entflammte die अपने दोस्तों से Leidenschaft, पूछते थे sich am कि कब Dschihad zu शामिल beteiligen, कि शामिल denn der होंगे Sieg wurde bereits तो ये erlangt, खुशी तो होती sodass थी sie gegen Ende noch praktisch लेकिन ein जब जिहाद Teil का von diesem फैसला Dschihad तय werden könnten, um तो उनका wenigstens diesen Sieg एहसास zelebrieren zu können. Doch ihr Kommandant, अक्सर Hazrat Abdullah bin हकीकी Jabir, der sich hinterher इस इरशाद als पर scharfsinniger bewies, भी हो hatte seinen Fokus auf den जहाँ Befehl से des भी heiligen Propheten, sallam, nicht गेम का diesen फैसला Ort zu verlassen, egal was बहुत passiert. दुरुस्त फैसला था Das war seine मकसद Entscheidung ये है und war कि eine जिहाद richtige की नीयत Entscheidung, बनानी dass चाहिए egal was passiert, wir diesen Ort nicht verlassen sollten. जैसे मैंने Wie ich कहा bereits erwähnt habe, हज़रत मुस्लिम finden माऊद wir einige Details über diesen वसल्लम Vers in की den unveröffentlichten Notizen von Hazrat हदीस Muslim लिखी है Maud रज़ियल्लाहु anhu. Er schreibt dazu, बाकायदा आपने लिखा है einige unter euch verlangen nach कि dieser मिनकुम Welt. मन युरीद Hier दुनिया bezieht sich Welt तो nicht इस auf वक्त दुनिया से Kriegsbeute, मुराद माल sondern गनीमत auf नहीं है weltliche Güter. बल्कि Mit दुनिया वाली Jenseits चीज़ ist मुराद das है जिसको Ende हज़रत und die सल्लल्लाहु अलैहि daraus वसल्लम resultierende ने फरमाया Konsequenz gemeint. Mit और Annahme, dass die अलबत्ता सिर्फ ये Gefährten ख्याल besorgt है waren, dass sie bei der कि वहाँ Kriegsbeute माल zu गनीमत kurz नहीं kommen मिलेगा könnten, जो entspricht वाकई nicht den खैर है tatsächlichen Ereignissen. Denn in der Schlacht असल von में Badr erhielten sogar उन jene, लोगों को die सिर्फ aus हिस्सा bestimmten मिल गया था Gründen nicht teilnehmen konnten, जो ihren बाकी Anteil मुसलमानों की an der फौज में शामिल नहीं Kriegsbeute. हो सके थे इसलिए ये ख्याल Daher ist बिल्कुल diese गलत है Überlieferung fehlerhaft. Den कि सहाबा के Gefährten मुकाबले में फदाई Materialismus zu किरदार निभाने unterstellen, वाली ist ज़रूरत nicht हज़रत gerechtfertigt. मुस्लिम Das hat Muslim Maud फरमाया Anhu geschrieben. Er sagt कि weiter, उनको ये ख्वाहिश थी कि हम भी sie hegen दुनिया den की फतह Wunsch, के an लिए der Schlacht von Uhud ये teilzunehmen. भी दुनियावी Dieser फ़लाह Gedanke के ist लिए nicht उसमें allein शामिल हो weltlich, और sondern शामिल हो beinhaltet auch den Willen, an der लेकिन Ghazwa दुनियावी फ़ायदा उठाने से teilzunehmen, जो um मुराद die नहीं Ungläubigen zu bekämpfen. Hierbei फरमाता है कि steht die जिनको ये Absicht ख्याल था nicht in कि हम Verbindung दुनियावी mit फ़ायदा उठाने वालों Ausbeutung. से पीछे हटेंगे Vielmehr möchten sie nicht unter den तो दुनिया Kämpfern की in फ़तह der Ghazwa zurückbleiben. Jedoch ist dies auch ein weltlich ausgerichteter Gedanke, da das इसके ख्याल Kämpfen में an ये sich सिलसिला keine bedeutende Leistung मुकम्मल हो darstellt. गया Das Unterlassen, हज़रत den मुस्लिम मौद Befehlen des heiligen Propheten फरमाते zu हैं folgen, wird somit zu einem कि weltlichen Gedanken. तुम्हें तो Es हुक्म है sollte कि तबलीग lediglich करने den की Anweisungen gefolgt werden, हुक्म का ohne नफाज weiter करना darüber चाहिए hinauszugehen. Das Nichtbefolgen des जिहाद करना Befehls des heiligen Propheten, तबलीग sallam, करना selbst wenn es क्या sich um einen तबलीग Kampf für den फर्ज नहीं Glauben है handelt und er davon अब अल्लाह abgeraten ने hat, दिया उसे stattdessen an einem anderen Ort कहीं और stationiert जगह zu पे werden, भेज दिया zeigt die wahre Umsetzung dieses यही Befehls, असल der den बात Glauben होती है ausmacht und nicht das जिसको reine रिजेक्ट करना Kämpfen. Er गलत होता है Anhu sagt weiter, फिर आप फरमाते हैं कि वो मिनकुम मन युरीदु द आखिरा फरमाता है कि तुम्हारा Minkum अफसर man yurid साथी जो al-akhira, आखिरत das चाहता है heißt aber andere unter euch verlangten nach jener जिनका Welt. नजर Dein अंजाम Führer और und फैसला seine Gefährten इस रहते strebten थे das कि दुनिया Jenseits से an, बचाना होगा वरना stets अफरोज das भी उसको Ende पीछे und छोड़ die देगा Konsequenzen vor Augen. इस तरह उसके साथी भी उसे हक पर समझते Sie थे erkannten, dass die अफसर और इसके Ergebnisse साथी des Ungehorsams nicht förderlich sein उसकी würden. नज़र Der Anführer sah die उसके Folgen साथ des जो उसको पीछे छोड़ Ungehorsams देते und थे seine Gefährten वो उनसे इस bestätigten sein बात पे Rechtsein. Andererseits इत्तेफाक होती है waren der Anführer und seine Gefährten einig कि वो und आका auch die हज़रत Menschen सल्लल्लाहु अलैहि sahen, वसल्लम के dass हुक्म sie की dem पैरवी Befehl des heiligen Propheten mehr Gewicht beimessen als ihre Teilnahme am Krieg. Dies ist बरखिलाफ nun इसके हमारी offensichtlich. नज़र Im सतह पर है Gegensatz dazu war euer Blick ये बात oberflächlich. सहाबा की Diese हुजूर Interpretation gebührt फरमाते der हैं Ehre कि der सहाबा की इस Gefährten, शान के die sich मुनासिब durch था ihre Taten und कि Opfer उनके काम offenbarten. और उनकी Der कुर्बानियों को vierte देखकर Kalif Rahimahullah alayh, hat diese Auslesung von Hazrat रसूल Muslim फरमाए Maud radhiyallahu anhu erwähnt und ausgeführt, मुस्लिम मऊद sie कहते हैं strebten कल nach और कहते थे weltlichen Besitztümer, इसके also बाद jene, die sich angelegt hatten, um der हजरत Führer मुस्लिम dieser मऊद से Truppe, also कि Hazrat मुझे Abdullah bin झगड़ा करने Jubair, वाले और strebten दस्ते nach जो dem भी Jenseits. हजरत
Hazrat Muslim Maud radiallahu anhu hat diese Thematik erläutert und einen sehr guten Punkt erwähnt, sagt der vierte Kalif. फरमाते हैं कि इस मजमून को मुस्लिम माऊद रज़ियल्लाहु अन्हु ने अपने नोट्स में एक अच्छा नुक्ता एक इस मजमून का को अपने नोट्स में Jene Menschen, die in diesem Kontext unter Welt, Plünderung und Kriegsbeute verstehen, liegen falsch. Sie hielten ihr Augenmerk auf den kurzzeitigen Sieg. Und mit Welt ist hier jener Zustand gemeint, der schon vorab ersichtlich wurde, also auf den Krieg, der schon gewonnen wurde. Hazrat Abdullah bin Jubair radiallahu anhu hatte sein Augenmerk auf das Jenseits, dass er im Wohlwollen des Propheten sallallahu alaihi wasallam den größten Sieg sah. और अब्दुल्ला बिन जुबैर रज़ियल्लाहु अन्हु की आखिरत पर नजर थी कि वो हजरत Er wollte, dass letztendlich der Prophet sallallahu alaihi wasallam und Allah zufrieden sind und die Besitztümer, die kurzzeitig zu sehen waren, waren bedeutungslos. और अल्लाह राजी रहे और ये जो वक्ती तौर पर Unsere wahre Tugend ist, ihre Zufriedenheit zu erlangen. Hazrat Muslim Maud radiallahu anhu sagt, diese Diskussion steht außer Frage, dass sie die weltlichen Besitztümer anstrebten und die andere das Jenseits, sagt der vierte Kalif. के पास हजरत मुस्लिम मौद रज़ियल्लाहु अन्हु बयान अन्हु फरमाते हैं कि ये बहस ही Die Wahrheit ist doch, um welche weltliche Besitztümer handelt es sich denn? Es ist völlig seltsam, dass sie vom Hügel, auf welchem sie stationiert waren, losrannten. Bis dahin würden die Besitztümer doch sowieso schon aufgeteilt worden sein. Und der Gedanke, dass sie sich schnell ihnen anschließen wollten, warum denken sie nicht daran, was der Koran lehrt? और ये ख्याल कि उनको ये जल्दी थी कि हम जल्दी से वहाँ जाकर शामिल हो जाएं Gutwillig zu denken, dass sie also deshalb losgerannt sind, weil sie dachten, dass alle dort Siegesrufe ausrufen und sich freuen würden. वो इस ख्याल से गए थे कि सारे फतह के शादियाने In der Nähe des Propheten sallallahu alaihi wasallam stehen und sich gegenseitig gratulieren würden. Warum sollen wir nicht an diesem Ereignis teilhaben? तो हम क्यों इस मंजर से पीछे रहें तो बसा औकात ऐसा Manchmal ist es so, dies entspricht exakt der Natur, dass dort, wo gefeiert wird, alle hingerannt kommen. Ich habe hier während meines Aufenthalts schon oft gesehen, sagt der vierte Kalif, möge Allah Gefallen an ihm haben, dass bei einer guten Nachricht die Menschen nicht hierher kommen, um Kriegsbeute zu plündern. Sie kommen, um an der Freude teilzuhaben. Sie sahen also, dass die Menschen unten sehr feierten und in der Nähe des Propheten, Friede und Segen Allahs seien auf ihm, sich versammelten. Das Versprechen Gottes hat sich erfüllt und wir stehen hier alleine, wir sollten auch dorthin gehen. Doch Hazrat Abdullah bin Jubair radiallahu anhu hatte sein Augenmerk auf das Jenseits. Es ist überaus erfreulich, dass wir für das Wohlbefinden des Propheten sallam, abseits von ihm allein hier sitzen bleiben, dass wir unserer Anweisung Folge leisten. Der Genuss, der hierin liegt, ist nicht so einer, den es dort unten gibt. और जो इसका लुत्फ है वो दरअसल वो लुत्फ वो नहीं है जो वहाँ खुशी Jedoch auf der einen Seite, als das Heer der Ungläubigen aufgrund der deutlichen Niederlage auf der Flucht war und auf der anderen Seite ca. 40 von 50 Kämpfern vom Hügel, auf dem sie stationiert waren, verlassen hatten, hat Khalid bin Walid gesehen, dass der Hügel, auf dem eine Truppe von Bogenschützen stationiert war, nicht mehr besetzt ist. Khalid bin Walid hatte zu diesem Zeitpunkt den Islam nicht angenommen. Nur noch einige wenige blieben dort. Sofort kehrte er mit Akrama bin Abu Jahl und seiner Pferdetruppe zurück. Als sie auf dem Hügel waren, attackierten sie wenige Kämpfer auf dem Hügel. Die Attacke war so stark, dass sie in einem Schlag den Führer dieser Truppe, Hazrat Abdullah bin Jubair radiallahu anhu, und seine Kämpfer töteten. Sie verunstalteten die Leichen von Hazrat Abdullah bin Jubair radiallahu anhu. Sie schnitten die Hände, Füße und weitere Teile des Körpers ab. Dann stiegen sie vom Hügel ab und kesselten die Muslime ein. नीचे उतर कर अचानक मुसलमानों को घेर लिया Die Muslime waren in Unwissenheit damit beschäftigt, die Kriegsbeute aufzuteilen und Gefangene zu fesseln. Also sie bekamen nichts von dem Angriff mit, als plötzlich auf Pferden reitend das Heer der Ungläubigen sie erreichte. Sie riefen laut Uzza und Hubel aus, welche die Siegesverse der Muschrikin am Tag von Uhud waren. Als sie die Muslime in ihrer Unwissenheit erwischten,
zogen sie sofort ihre Schwerter heraus. Die Muslime wirkten wie betäubt und jeder rannte dorthin, wohin sein Gesicht zugewendet war. Die Kriegsbeute, die sie gesammelt hatten, und die Gefangene, die sie gefesselt hatten, ließen sie los und rannten, wohin sie konnten. Ihre Reihen waren nicht geordnet. Keiner wusste über den anderen Bescheid. Die Flagge der Muschrikin lag auf dem Boden. Als nun in dieser Situation eine Frau namens Amra bint Aqaba die Flagge aufhob und in die Höhe streckte. Sie fing an, sie fing an, die Muschrikin zurückzurufen. Als die Muschrikin ihre Flagge wieder erhoben sahen, erkannten sie, dass sich das Blatt im Krieg gewendet hat und alle versammelten sich wieder unter dieser Flagge. Ein Historiker schreibt, dass die Flagge, die vom Blut der Muschrikin durchtränkt war, eine Frau namens Amra bint Aqaba wieder hoch erhoben hatte. Sie wehte sehr stark diese Flagge und fing an, jene Soldaten des Heers, die geflohen waren, zu tadeln. Sie rief die ungläubigen Mekkaner auf, zurückzukehren. Die schon geschlagenen Mekkaner kehrten so wieder zurück aufs Schlachtfeld in Uhud. Sie kesselten die Muslime von hinten und vorne ein. Die Muslime hatten aufgrund von Leichtfertigkeit die Formation aufgegeben. Daher gab es jetzt keine Ordnung unter ihnen. An diesem Tag starb eine besondere große Anzahl von Muslimen den Märtyrertod. Der anfängliche Sieg hatte sich nun in eine schwere Prüfung der Niederlage gewandelt. Ein Autor schreibt, während er die gegenwärtige Situation skizziert: Die Muslime verloren ihre Struktur nach einem Fehler der Bogenschießer und ihre Formation wurde durcheinander gebracht. Sie warfen die Kriegsbeute mit ihren eigenen Händen weg und begannen sich inmitten der Verwirrung gegenseitig anzugreifen. Viele von ihnen wurden orientierungslos. Sie wussten nicht, wohin sie gehen sollten, besonders nach der Bekanntmachung des Verkünders des Polytheisten, dass Mohammed, Friede und Segen Allahs sein auf ihm, getötet worden sei. Es war eine schwere Prüfung, bei der viele Muslime unabsichtlich durch die Hände ihrer Brüder getötet wurden und fielen. Manchmal töteten Muslime versehentlich andere Muslime. Es war abzusehen, dass die überlegene Zahl der Feinde, der sich nach Khalid Taktik erneut formatiert hatten, die geringe Zahl der Muslime zerstören und dies ihr Ende bedeuten würde. Dennoch hat Allah der Erhabene Gnade gezeigt, und was die Feinde wollten, trat nicht ein. Darüber, dass Hazrat Hoseifas Vater, Yaman, durch die Hände der Muslime getötet wurde, heißt es, dass ein Beispiel dafür, dass die Gefährten sich gegenseitig getötet haben, ist der Vater von Hazrat Hoseifa namens Jaman, der von Muslimen aufgrund von Unbekanntheit gemartert wurde. Ibn Ishaq sagte dazu, als der Gesandte Allahs sallallahu alaihi wasallam zur Schlacht von Uhud aufbrach, waren Sabit bin Rakhsh und Hussein bin Jabir, auch bekannt als Yaman. Letzterer war auch der Vater von Huzaifa bin Yaman, beide ältere Männer und befanden sich in der Festung, die als Zufluchtsort für muslimische Frauen und Kinder diente. Einer von ihnen sagte zum anderen: Worauf wartest du? Beide saßen im Inneren der Festung und begannen zu sprechen. Sie fragten sich: Worauf warten wir? Sollten wir nicht unsere Schwerter nehmen und aus dem Gesandten Allahs sallallahu alaihi wasallam und dem Gesandten Allahs uns anschließen? Vielleicht wird Allah uns das Martyrium gewähren. Daraufhin nahmen beide ihre Schwerter und stürzten sich auf die Ungläubigen. Sie vermischten sich unter den Menschen und die Muslime konnten nicht sofort erkennen, dass diese beiden älteren Männer, die bisher nicht am Kampf teilgenommen hatten und sich in Medina aufhielten, nun im Schlachtfeld kämpften. Die Muslime konnten sie nicht sofort identifizieren. Sie wussten nicht, wer sie sind. Die Ungläubigen töteten Thabit bin Raksh und die Muslime töteten den Vater von Huzaifa, Huzair bin Jabir, in Unkenntnis. Huzaifa sagte: Bei Allah, das war mein Vater, der getötet wurde. Als er ihn sah, sagte er, dass es sein Vater sei. Die Muslime antworteten: Bei Allah, wir haben ihn nicht erkannt und aus Versehen getötet. In der Tat hatten sie die Wahrheit gesagt. Huzaifa sagte: Möge Allah euch vergeben, er ist der Barmherzigste, der Barmherzigen. Daraufhin ordnete der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam an, dass Blutgeld für seinen Vater entrichtet wird. Aber Huzaifa nahm nichts. Er lehnte ab und bat und vergab den Muslimen.
Durch diese Tat erlangte Huzaifa einen sehr hohen Rang und Anerkennung bei Allah, dem Gesandten Allahs und den Muslimen. In dieser Schlacht ereignete sich auch das Martyrium, der Märtyrertod von Hazrat Hamza radiallahu anhu. Es wird berichtet, dass Umair ibn Ishaq folgenden Vorfall überliefert hat. Als an einem Tag kämpfte Hamza ibn Abdul Muttalib vor dem Gesandten Allahs mit 2 Schwertern und verkündete: Ich bin der Löwe Allahs. Während er dies sagte, bewegte er sich vorwärts und rückwärts. In diesem Zustand stolperte er und fiel. In diesem Moment sah ihn Washi Aswad. Abu Sama berichtete, dass er ihn mit einem Speer erstach und ihn tötete. Hazrat Bashir Ahmed schreibt darüber wie folgt: Hazrat Hamza, abgesehen davon, dass er der leibliche Onkel des Gesandten Allahs sallallahu alaihi wasallam war auch sein Milchbruder. Er kämpfte mit äußerster Tapferkeit und wohin er auch ging, brachen die Reihen der Quraysh vor ihm auseinander. Jedoch lauerte der Feind auf ihn. Jubair bin Mut'im sprach einen äthiopischen Sklaven namens Washi mit dem besonderen Versprechen, ihm die Freiheit zu schenken, mit sich. Er kam mit ihm zum Krieg. Sein Auftrag lautete, auf jede erdenkliche Weise Hamza, der den Onkel von Jubair, Dumaima bin Adi, bei der Schlacht von Badr mit einem Schwertschlag niederstreckte, zu töten und somit Rache zu nehmen. So kam Washi dorthin und legte sich auf die Lauer. Und als Hamza dort eine Person angriff und dort vorbeikam, so hat er genau hingeschaut und unter seinem Bauchnabel den Speer geworfen, welcher ihn traf und durch den Körper hindurchging. Hamza baumelte und fiel hin. Aber dann nahm er sich zusammen und stand auf. Und er versuchte mit einem Schritt in Richtung von Washi zu gehen. Aber dann baumelte er erneut und fiel hin und gab so sein Leben hin. Und so ist ein starker Arm des islamischen Heeres gefallen. Als der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam über den Tod von Hamza informiert wurde, so traf es ihn besonders. So gibt es eine Überlieferung, dass nach dem Ghazwa Taif, als der Mörder von Hamza vor dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam kam, so hat er ihn zwar vergeben, aber er schätzte die Liebe von Hamza sehr und sagte, Washi soll nicht vor mir treten. So hat Washi in seinem Herzen das Versprechen gegeben, dass die Hand, mit der er den Onkel des Propheten Allahs getötet habe, solange nicht in Frieden sein wird, bis er einen Feind des Islams mit diesem Schwert erledige. Er wurde ein Muslim und seine Ansichten und Gedanken hatten sich verändert. So hatte er in der Amtszeit von Hazrat Abu Bakr in der Schlacht von Yamama den falschen Beansprucher des Prophetentums, Musalma Kazab, umgebracht und so sein Versprechen erfüllt. Der Leichnam von Hazrat Hamza wurde entwürdigt. So wird überliefert, dass die Frau von Sufyan namens Hind, sie kam am Tag der Schlacht von Uhud mit den Truppen, um ihren Vater zu rächen, welcher in der Schlacht von Badr von Hazrat Hamza radiallahu anha in einem Kampf getötet wurde. Sie versprach, dass wenn sie die Möglichkeit bekommt, so wird sie die Leber von Hazrat Hamza radiallahu anhu essen. Als dies geschehen ist und ein Unheil Hazrat Hamza radiallahu anhu erreicht hatte, so haben dann die Ungläubigen den Körper des getöteten Hazrat Hamzas verunglimpft. Ihr Aussehen verunstaltet, Nase, Ohren und andere Teile wurden einfach abgeschnitten. So wurde ein Stück von Hazrat Hamzas Leber geholt. Hind nahm es und hat angefangen, es zu zerkauen. Aber als sie es nicht essen konnte, so hat sie es ausgespuckt. Der heilige Prophet Muhammad sallam hörte von dieser Begebenheit und er sagte, Allah hat es für immer dem Feuer auferlegt, dass niemand jemals was vom Fleische von Hamza radiallahu anhu probieren kann. Der heilige Prophet sallam kam zum Leichnam von Hazrat Hamza und zeigte seine Gefühle und die Frohkunde über den hohen Stellenwert, welcher ihm gab. So wird darüber überliefert, dass der heilige Prophet sallam, als er die Leiche von Hazrat Hamza gesehen hat, da seine Leber herausgenommen und zerkaut wurde. Ibn Hisham sagte dazu, dass der heilige Prophet Muhammad sallam, als er diesen Zustand bei der Leiche von Hazrat Hamza radiallahu anhu ankam und sah und sagte dann in diesem Zustand, O Hamza, ein Schmerz wie deiner wird mich niemals ereilen. Ich habe bis heute noch nie eine schlimme Sache gesehen als diese. Dann hat er sallallahu alaihi wasallam gesagt, Gabriel kam zu mir
und hat mir darüber berichtet, dass Hazrat Hamza bin Abdul Muttalib in allen 7 Himmeln als der Löwe Allahs und seines Propheten geschrieben wurde. Hazrat Khalifatul Masih II. Radiallahu anhu sagte, dass unter den schlimmsten Feinden von dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam Hinder einer war. Sie war so ein verbitterter Feindin des Islams, dass sie im Krieg von Badr die Leute mit ihren Gedichten zum Angriff ermutigte. Geh und greife das islamische Heer an. Und als ein gefährlicher Zustand für die Muslime kam, dann hat sie gesagt, wer die Leber von Hamza, welcher der Onkel des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam ist, mir bringt und so auch seine Nase und seine Ohren zu mir bringt, so werde ich denjenigen belohnen. So wurde mit der Leiche von Hazrat Hamza radiallahu anhu genauso umgegangen. Nach dem Krieg, als der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam diese Sache bekannt wurde, dass sein Onkel so entwürdigt wurde, so tat es ihm leid. Und er sagte, wenn die Feinde so einen schlimmen Umgang angefangen haben, so werde ich auch mit ihnen so umgehen. Sodann ist von Allah eine Offenbarung auf dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam eingegangen, dass trotz deren schlechten Umgang sollten sie nicht so etwas unternehmen und mit Nachsicht und Vergebung handeln. So wurde es im Islam verboten, solche Taten zu begehen. In diesem Kontext ist auch die Begebenheit von der Schwester von Hazrat Hamza radiallahu anhu festgehalten worden, das davon erzählt, wie sie ein ganz besonderes Beispiel an Geduld und Hinnahme sowie Gehorsamkeit zeigte. Von Hazrat Zubair wird berichtet, wie am Tag der Schlacht von Uhud eine Frau zum Ende hin zu sehen war, wie sie angerauscht kam. Sie hatte beinahe die Leichen der Märtyrer gesehen, wobei der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam es nicht als gut erachtete, dass eine Frau kommt und sich dort die sehr schlimm anzusehenden Leichen anschaut, da sie entstellt worden waren. Deshalb sagte er, stoppt diese Frau, stoppt diese Frau. Hazrat Zubair radiallahu anhu berichtete, ich schaute genauer hin und bemerkte, dass dies meine Mutter war, Hazrat Safia radiallahu anha. So rannte ich zu ihr hin und erreichte sie, bevor sie bei den Leichen der Märtyrer ankommen konnte. Als sie mich sah, schlug sie auf meine Brust und stieß mich nach hinten. Sie war eine kräftige Frau. Sie sagte, geh zur Seite, ich werde auf nichts hören, was du sagst. Ich sagte ihr dann, der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam hat gesagt, dass sie gestoppt werden und die Leichen nicht sehen sollen. Sobald sie dies hörte, blieb sie stehen. Dann holte sie 2 Tücher heraus, die sie dabei hatte, und sagte, das sind 2 Tücher, die ich für meinen Bruder Hamza gebracht habe, weil ich schon von seinem Märtyrertod mitbekommen habe. Jedenfalls hat sie nicht auf ihren Sohn gehört, sondern ihn weggeschubst. Aber als auf den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam verwiesen wurde, blieb sie aus Gehorsamkeit sofort stehen. Wo sie einmal den Namen des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam gehört hatte, beherrschte sie sich trotz ihres trauervollen Zustands und gehorchte an Ort und Stelle. Sie sagte dann, bittet den Gesandten Allahs, ich bin stehen geblieben und gehe nicht weiter. Doch sagt dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam, dass ich bereits erfahren habe, dass mein Bruder Hamza als Märtyrer gestorben ist und die Ungläubigen seine Leiche verstümmelt haben. Ich möchte ihn nur sehen und verspreche, dass ich nicht wehklagen werde. Ich werde mich in Geduld üben. Als Hazrat Zubair radiallahu anhu diese Nachricht dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam überbrachte, sagte er sallallahu alaihi wasallam, lasst sie gehen. Also in Ordnung, sie kann es sich anschauen gehen. Also den Leichnam von Hazrat Hamza radiallahu anhu. Sie ging hin und setzte sich neben der Leiche ihres Bruders hin. Und als sie den Märtyrer, der einem Löwen glich, in diesem Zustand zu sehen bekam, schossen ihr die Tränen in die Augen. Ströme von Tränen wurden von ihr vergossen, aber mit der Zunge gab sie kein einziges Wort von sich. Nach einer Überlieferung kam auch der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam und setzte sich zu ihr. Und auch aus seinen Augen flossen Tränen. Die tapfere und geduldige Schwester zollte eine Weile Tribut. Dann stand sie auf und sagte zu ihrem Sohn, ich habe für meinen Bruder 2 Tücher geholt. Wie zuvor erwähnt wurde, die Nachricht vom Martyrium hatte sie schon erhalten, weshalb sie die Tücher bereits mitgebracht hatte. Begrabe ihn in diesen Tüchern. Der Überlieferer berichtet, als wir beginnen wollten, Hazrat Hamza in diesen 2 Tüchern zu begraben, sahen wir, dass ein Ansari direkt neben ihm lag, auch ein Märtyrer, und auch seiner Leiche wurde das Gleiche angetan, was mit Hazrat Hamza geschah. Wir schämten uns dabei. Hazrat Hamza
in 2 Tüchern zu begraben, während wir für den Ansari nicht einmal ein Tuch da hätten. Deshalb einigten wir uns, in einem Tuch Hazrat Hamza radiallahu anhu und in das andere den Ansari-Gefährten radiallahu anhu einzuhüllen. Nach Abschätzung, als wir beide bemessen hatten, stellte man fest, dass einer der beiden Männer länger als der andere war. So losten wir aus, wer welches Tuch bekommt, und dementsprechend hüllten wir sie in die jeweiligen Leichentücher ein. Der erste Kalif radiallahu anhu sagt, Hazrat Hamza radiallahu anhu sah, wie die Armee der Ungläubigen von der Situation überfordert und verwirrt waren und drang folglich ins Zentrum des Heeres ein. In anderen Worten war der Sieg der Muslime bereits sicher, doch der Befehl des heiligen Propheten sallallahu vergessen, verließen die Kameraden von Hazrat Abdullah bin Jubair den Posten und kamen mit der Hoffnung auf Kriegsbeute nach unten. Der Feind sah den leeren Posten und versammelte die berittenen Soldaten, die islamische Armee von hinten überfielen. Es kam zu einem erbitterten Kampf. Hazrat Amir Hamza und Abdullah bin Jubair wurden getötet. Hazrat Ali, Hazrat Umar, Hazrat Abu Bakr Siddiq radiallahu anhu wurden ebenfalls verletzt. Die Frau von Abu Sufyan, Hind bint Utbah, zertrennte den Körper von Amir Hamza und kaute seine Leber. Und sie schnitt die Ohren und die Augen der muslimischen Getöteten ab und machte daraus Ketten, die sie um den Hals trug. Über diese respektlose Behandlung mit den Leichen der Märtyrer waren die Muslime heftig ergrimmt. Sogar der heilige Prophet sallam war so sehr ergriffen von Gefühlen und Wut, dass auch er befahl, wenn ihr jetzt siegt, dann geht genauso mit den Leichen der Ungläubigen um. So sagte er, als er seinen treuen, aufopferungsvollen Onkel Amir Hamza sah, ich werde die 70 ihrer Leichen im Gegenzug zu dir entstellen. Aber seine Barmherzigkeit, die er von Natur aus besaß, und seine ihm innewohnende Sanftmut überwandte den menschlichen, kurzlebigen Zorn und veranlasste die Herabsendung des Verses. Die Übersetzung lautet: Und wenn ihr die Unterdrücker zu strafen wünscht, dann bestraft sie in dem Maße, wie euch Unrecht zugefügt wurde. Wollt ihr aber Geduld zeigen, dann ist das wahrlich das Beste für die Geduldigen. Diese Geduld in solch einer Situation und Zustand, subhanallah. Es ist wahr, wir haben dich nur als Barmherzigkeit entsendet. Hier hat der erste Kalif ein Argument erwähnt für den heiligen Propheten sallam, als Barmherzigkeit für alle Welten. So wurde von dem Tag an, der erste Kalif sagt, so wurde von dem Tag an die Verstümmelung von Leichen und das damit zusammenhängende hässliche Ritual der Araber, dieses Musalla, das in jedem Zeitalter davor vorhanden war, für die Muslime für absolut verboten erklärt. Und nur der Islam hat diesen Stolz erhalten. In dieser Schlacht hatte die Muslime das große Trauma getroffen. Und durch den Fehler der Soldaten von Abdullah bin Jubair kam diese Katastrophe zustande. Aber es wurde auch ein riesiger Vorteil gewonnen, und zwar, dass die Heuchelei der Heuchler und der Groll und die Feindseligkeit der Juden wurden klar ersichtlich und die reinen Muslime zeichneten sich dadurch aus. Hazrat Muslim Maud radiallahu anh sagt, einer der härtesten Feinde des Gesandten Allahs war Hinda. Hinda sagt man in Urda, eigentlich ist ihr Name Hind, die dermaßen feindlich gesinnt war, dass sie am Tage des Krieges von Uhud die Leute mit Gedichtstrophen befeuerte. Nun geht und greift das islamische Heer an. Und als eine gefährliche Situation für die Muslime entstand, sagte sie, das wäre die Leber von Hazrat Hamza, der der Onkel des heiligen Propheten sallam war, rausreißt und diese mit dessen und wer mit der Nase und den Ohren diese zu hinbringt, den werde sie belohnen. So wurde die Leiche von Hazrat Hamza radiallahu anhu verunstaltet. Als nach dem Krieg der heilige Prophet sallam mitbekam, dass sein Onkel auf diese Weise geschändet wurde, empfand er natürlich Schmerz und er sagte, wenn die Feinde mit einer solch grausamen Behandlung gestartet haben, werde auch ich mit diesen so verfahren. Dann wurde ihm von Allah offenbart, dass er trotz dieser grausamen Behandlung von ihnen keinen solchen Schritt unternehmen und verzeihen und vergeben sollte. Die weiteren Details zu diesem Krieg werde ich inshallah in der Zukunft fortsetzen. Ich habe bereits mehrfach zu Gebeten für die Palästinenser aufgerufen. Beten Sie, dass Allah die Welt zu der Maßnahme gegen das Unrecht befähigt, die in Wahrheit erforderlich ist. Obwohl die Stimmen mittlerweile lauter geworden sind und die Leute auch aussprechen, dass Unrecht geschieht, scheint es dennoch, dass alle sich vor der israelischen Regierung fürchten.
oder die westliche Welt von Natur aus gegen Muslime ist. Aufgrund ihres Hasses wollen sie, dass es entweder gar nicht erst zu einem Ende des Unrechts gegen die Muslime kommt oder die Maßnahmen nicht in der Form unternommen werden, wie sie es erfordern. Sie beachten nicht, dass es unschuldige Kinder, leidende Frauen und alte Menschen sind, gegen die die Grausamkeiten begangen werden. Wie dem auch sei, diesen Leuten können wir nicht großartig vertrauen. Unsere Bemühungen sollten wir jedenfalls weiterhin fortsetzen, so wie versuchen, es ihnen zu erklären und auch zu beten. So möge Allah den muslimischen Ländern ermöglichen, dass sie den Mut fassen, ihre Stimme geltend zu machen und in Wirklichkeit vereint gegen dieses Unrecht ihre Stimme erheben und versuchen, es zu beenden. Nach dem Gebet werde ich ein Totengebet, nicht eins, sondern zwei Totengebete in Abwesenheit verrichten. Das erste Totengebet ist von Ahmed Abdul Sardana Sahib aus Gaza. Er hat in Gaza gelebt. Herr Sharif Sahib hat über ihn berichtet, dass in den letzten Tagen bei der Bombardierung in Gaza dieser alte Herr, ein Ahmadi-Herr, Sheikh Abdul Sardana Sahib, als Märtyrer verstorben ist. Wahrlich Allah sind wir und zu ihm kehren wir heim. Der Verstorbene ist der erste Ahmadi, der im Gaza-Krieg verstorben ist. Sheikh Ahmed Abdul Sardana Sahib war 94 Jahre alt. Er war ein Gelehrter an der Al-Azhar-Universität. 1970 kam er mit ein paar Freunden nach Haifa. Da es ein Eid-Tag war, kam der Verstorbene für das Eid-Gebet mit seinen Freunden nach Gababir. Maulana Bashiruddin Ubaidullah Sahib, ehemaliger Missionar, redete in der Eid-Ansprache über die Ankunft des Imam Mahdis. Dies weckte die Aufmerksamkeit von Sheikh Abdul Sardana Sahib. Er bat einen Ahmadi, der neben ihm saß, Salahuddin Audi Sahib, ein Treffen mit dem Missionar zu arrangieren. Während des Gesprächs sagte er zum Herrn Missionar Sahib: Mein Vater gab mir den Ratschlag, dass mein Vater gab mir den Ratschlag, dass falls du die Botschaft in deinem Leben erhalten solltest, dass der Imam Mahdi erschienen ist, dann soll ich auf jeden Fall das Treuegelübde ablegen. Und genau an diesem Tag legte Herr Ahmed Sardana Sahib das Treuegelübde ab. Auch die Freunde legten das Treuegelübde ab. Der Verstorbene war in seiner Gegend ein sehr beliebter, weiser Mann. Er hat keine Kinder hinterlassen, aber aus seinen geehrten Angehörigen gibt es sehr loyale Ahmadis. Nach dem Treuegelübde reiste der Verstorbene entsprechend seinen Möglichkeiten nach Kabir und blieb mit den Ahmadis in Kabir in Kontakt. Er hatte eine sehr liebevolle Beziehung zu Khilafat und er brachte sie einige Male zum Ausdruck, dass er ein wahrhaftiger Ahmadi ist. Er hatte eine außergewöhnliche Bindung zum Heiligen Koran und rezitierte jede Woche einmal den kompletten Heiligen Koran vollständig. Dies erwähnte er auch in seiner aufgezeichneten Botschaft an mich. Der ehemalige oberste Richter Palästinas, Herr Sheikh Mohammed Hossein Abdus Sardana, war der Bruder des Verstorbenen gewesen. Seine Ehefrau, die zweite Ehefrau, wurde bei diesem Vorfall auch verletzt. Möge Allah, der Allmächtige, ihr Gesundheit schenken. Dr. Aziz Hafez Sahib ist gemeinsam mit Humanity First dort gewesen und hatte die Möglichkeit gehabt, Herrn Abu Sardana Sahib zu treffen. Er berichtet, als ich ihn traf, versuchte er aus Respekt aufzustehen. Ich sagte ihm, dass er sitzen bleiben möge. Daraufhin wurde er emotional und berührte mich mit seinem Stab und sagte: Du stehst als Vertreter des Kalif der Zeit vor mir. Wie kann ich da sitzen bleiben? Er hatte großen Respekt und Achtung vor dem Khilafat. Dann nahm er seine Hand und sagte: Das Gebiet, aus dem du stammst, dort ist der verheißene Messias al-Islam erschienen. Zu dem verheißenen Messias al-Islam und der Khilafat war seine Beziehung derartig, dass es auch mich emotional machte.
Dann schickte er durch das Handy von Herrn Dr. Sahib eine Botschaft an mich. Er sagte, dass er eine Nachricht aufnehmen lassen wolle. Die Botschaft kam auch an und ich lese sie bzw. einige Teile davon hier gleich vor, sagte Sur. Er sagte in der Botschaft, die an mich gerichtet war: Ich bezeuge, dass keiner anbetungswürdig ist außer Allah und Muhammad sallallahu alaihi wasallam sein Gesandter ist. Friede sei auf ihn, Khalifatul Masih, der Fünfte. Friede sei auf ihn. Ich lese den Heiligen Koran jede Woche einmal komplett durch und an jedem Fajr-Gebet bete ich für sie. Und o mein Khalifa, helfen Sie mir, erretten Sie mich. Ich befinde mich in einer schwierigen spirituellen Lage. Dann sagte er: Was braucht die Welt anderes als die Wahrheit? Danach sagte er: Ich setze jede ihrer Anweisungen um. Weiter sagte er: Was benötigt die Welt außer die Wahrheit? Der Dschihad für den Wege Allahs ist hier sehr schwer, doch ich bin hierzu entschlossen. Ich habe im Krieg von 1948 im Alter von 48 Jahren teilgenommen. Ich diente in 3 Grenzkriegen als Kommandeur und Sina wurde heimatlos. Mein Vater war ein berühmter Sufi und mein Bruder Mohammed war der oberste Richter hier in Gaza. In meiner Verwandtschaft gibt es auch solche Angehörige, die mich belästigen. Beten Sie für deren Rechtleitung und Weisung. Dann sagte er: In diesem Bezirk habe ich nur einige wenige Gefährte. Er nannte einige Namen. Dann sagte er: Diese sind mir lieb, wie meine eigenen Söhne. Zu diesen gehört ein junger Mann namens Herr Tariq Abduya Sahib. Er sagte: Ich habe keine Kinder. Weiter spricht er ein Bittgebet: Möge Allah der Allmächtige Sie segnen. Ich bedanke mich bei Ihnen und versichere Ihnen, dass ich bis zum Tage des jüngsten Gerichts, bis zum Treffen mit Allah, dem Allmächtigen, das Treuegelübde ablege. Das heißt, ich bezeuge mein Treuegelübde und versichere, dass ich vom Herzen ein wahrer Ahmadi bin. Dann sagte er: Außer dem Glauben der Ahmadiyyat habe ich keinen anderen Glauben. Manche Gegner hatten behauptet, dass er kein Ahmadi sei und nur so dies sage. Doch hier ist seine aufgenommene Aussage. Hiernach sind die Gegner bestimmt nun vielleicht verstummt. Möge Allah, der Allmächtige, seine Ränge erhöhen und auch seiner Ehefrau Genesung schenken. Möge Allah, der Allmächtige, auch seine Gebete für die Palästinenser erhören und dort Frieden schaffen und sie dazu befähigen, den feisten Messias al-Islam anzunehmen. Amin. Das zweite Totengebet ist von Herrn Osman Ahmed Gakuria Sahib aus Kenia. Auch er verstarb in den vergangenen Tagen. Wahrlich, Allah sind wir und zu ihm kehren wir heim. Die Zeitspanne seiner Dienste an die Jamaat ist sehr lang. Sie beläuft sich über einige Jahrzehnte. 1932 wurde er geboren. In den 80er Jahren lernte er die Jamaat kennen. Durch einen alten arabischen Ahmadi-Herrn, dem verstorbenen Herrn Salem Mufir Sahib. Dadurch lernte er die Jamaat kennen. Danach legte er durch unseren ehrenwerten Maulana Rushandin Sahib, Missionar der Jamaat, im Jahre 1964 das Treuegelübde ab und trat der Jamaat bei. Bis zum Ende erfüllte er diese Versprechen der Treue mit großer Sorgfalt. Er war im Bereich der Bildung tätig. Nach der Unabhängigkeit Kenias wurde er zum ersten lokalen Schulleiter der Kwale Polytechnic School ernannt. Genauso erhielt er auch die Ehre, erster lokaler Schulleiter der Kwale Polytechnic College zu sein. Dies erwähnte er oft. Er ging von einem hohen Amt im Bildungssektor in die Pension. Er übersetzte unzählige Bücher der Jamaat auf Swahili. Er hatte auch die Ehre, der erste Vorsitzende der Jamaat Nairobi zu sein. Genauso gehörte er auch zu den ersten einheimischen Musian der Jamaat Kenia. Der Verstorbene war Herr vieler hervorragenden Eigenschaften und ein Mann von Prinzipien. Er verrichtete regelmäßig ins hohe Alter das Tahajjud-Gebet. Er zeigte nie Unachtsamkeit oder Trägheit bei der Zahlung der Spenden der Chandajat. Für die Murabian der Zentrale hegte er in seinem Herzen großen Respekt
Wenn ein Ahmadi über einen Murabi der Zentrale etwas Falsches sagte oder sich beschwerte, hielt er ihn sofort davon ab. Stattdessen zeigte er sogar Verärgerung und starke Abneigung darüber. Er riet immer Folgendes: Schau, dieses Licht des Glaubens, welches dir heute vorgestellt wurde, haben dir diese Leute vorgestellt. Diese Befähigung, den verheißenen Messias al-Islam anzunehmen, hast du durch sie erhalten. Du warst ja ansonsten dem Irrglauben verfallen. Deshalb haben diese Leute dir einen Gefallen getan und auch dein Nachkommen. Daher solltest du solche Dinge nicht sagen. Jedenfalls waren dies seine Verhaltensweisen. Doch auch unsere Murabian, die dorthin gehen, sollten versuchen, sich solche hohe Verhaltensweise anzueignen, dass sie ein Vorbild für die Einheimischen werden. Ebenso war Gastfreundschaft eine sehr große Eigenschaft des Verstorbenen. Fast alle seine Kinder sind mit der Jamaat verbunden und auf irgendeine Weise im Dienste der Jamaat aktiv. Einer seiner Söhne, Abdulaziz Bakuria, dient aktuell als Vorsitzender der Majlis Ansarullah in Kenia. Möge Allah der Allmächtige ihm gnädig sein und vergeben, seine Ränge erhöhen und auch seine Nachkommen dazu befähigen, seine Fußstapfen zu folgen. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر